Jawohl, servus. Wir sind zurück bei Aliens vs. Predator. Und wir starten jetzt in die Kampagne des Predator. Und zwar auf normaler Stufen. Auf geht's. He's gotta be around here somewhere. Life signs are weak, but he's alive. We need a medevac now. You're overdue for your medication. It slows the mind. I wish to be effective. Pain won't make you effective. General Raikov, I've picked it up again. Definitely some sort of thermal anomaly. Meteor? No, sir. It's slowing down. Sir, it's changing course. Zeta region. We have remote monitors there. Good. I want visuals. Ivan, call the containment teams. Yes, sir. Jawohl, und da sind wir jetzt. Und zwar als Predator. Und wir gehen auf die Jagd. Wir jagen Menschen. The energy surge came from this general area. I'm not reading anything now. Well, there was definitely something here very recently. Blake, Fisher, check out that old observation post. Ja, pass auf, ich kann ja unsichtbar sein. Wie ist das gegangen? Scheiße. Da auch nicht. Wo sonst? Ah, da. Mein Tarnfeld. Wart mal, wo sind denn die? Hallo Freunde. Ich bin's. Der Predator. Schau, das hier. Eine Wissenschaftlerin, ha? Ja, pass auf, die mach ich kalt. Weg das, kalt gemacht. Du Lump, bleib stehen. Und der dritte, pass auf, der ist geflüchtet. Die feige Sau. Wo ist denn zwischenspeichern gegangen? Da rum, gell? What the hell's going on? We just Gottes Willen, Marines. Pass auf. Ich versteck mich. Wo bleibt er, ha? Wo ist er? So eine blöde Sau. Hab ich gar nicht gesehen. Ich war doch ein bisschen unsichtbar. Ich mein, ein bisschen sieht man Predator, gell? Wenn er unsichtbar ist. Ja, da ist er. Alter. Wer zur Hölle schießt da? Was sagt er? Ich hab einen Sniper. Wo? Mein Zoom, schön. Ja, pass auf, was hab ich? Ah, Thomas. So, mei. Wo is er? Do is keine Sau do, schee. Do is er. Ja gut, den hab ich die Eier weggeschossen. Un das Blöde is, ich hab nicht meine Laserkanone, gell? Also die altbekannte. Die krieg ich erst. Ja, do sin se. Ja, pass auf, du feige Sau. Die alte Petze. Moment. Bleib do. So, mein, bin ich blöd. War der Erste. Do is noch einer. Un do bin ich ein Jäger, oder? Das muss ich machen. Das erfüllt einen Predator mit Stolz. Jetzt bin ich allerdings ein bissje angeschlagen, gell? Aber ein echter Predator kann sich heilen. Ja, pass auf. Jetzt is die Frage, wie das gegangen is. Ja gut, Thomas. Pass auf. Ich hab nämlich links meine Energieanzeige. Also meine Lebensenergie. Und rechts hab ich meine andere Energie, gell? Seht das? Mit dem Ding kann ich's wieder auffüllen. Meine Anzugenergie. Was sagt er? Marines. Oh Gott. Moment. Muss doch speichern. Do is er. Wo dann? Do is er. Weg mit dir. Diese depperten Marines, gell? Und ich bin schon wieder angeschlagen. Moment. Das werd ich wahrscheinlich öfters machen müssen. So, mal, wer läuft denn da um? Wer läuft denn da? Ja, er schon, mein Bruder. Mein kleiner Bruder, und der winkt mir. Moment, ich komm schon. Jetzt hab ich doch irgendwo einen Supersprung. Auf der Leertaste spring ich so, gell? Mein Supersprung. Nein. Was hab ich da? Das Gleiche. Ja, wart einmal. Mein Supersprung, der war doch erst ducken und dann springen. Moment. Weg das. Ich muss nämlich da rauf. Ja, gut. Okay, Kumpel, wie schaut denn aus? Jetzt hab ich einen Speer. Wieso, wo ist denn der gekommen? Das war der Magic Predator. Jetzt einmal gleich mal speichern. Zwecks der Gesundheit, gell? Wie schaut denn da aus? Jetzt sagt er, was kann er da? Verstehe, muss da um. Etwas Jump and Run, gell? Das gehört dazu. Ich mein, im Film springt der Predator auch von Baum zu Baum. Schau mal. Haben die gerochen oder was? Aus der Entfernung. Aber ja, ich hab einen Sniper. Was ist das? So ein Lump. So, sag mal. Mit was hab ich denn da erschossen? Da hab ich gepfählt. Wie ein Vampir. So, mit die Munition kann ich die einsammeln. Oh, da ist noch einer. Die jucken gar nicht, hä? Oh. Des erhöht des Denkvermögen. Also manchmal, nicht immer. Ja, pass auf, jetzt muss ich da uff. Hinauf in die Bäume. Wie komm ich da uff? Moment, dem Supersprung. So, mal, ich komm mir vor wie ein Gorilla. Und wie machen wir den da? Wo ist auch das Schwimmen? Nein. Wohin? Da hinten. Ein Predator schwimmt doch nicht gern, oder? Movement! Where? From that. Gottes Willen. Moment, sie kommen. So, ne. Ganzes Rudel. Ja, genau. Freunde. Nicht mit mir. Allerdings hab ich einiges abgekriegt. Moment. Machen wir den da. Bisschen Heilung. Und dann machen wir wieder den da. Ja, gut. Ja, wo bin ich jetzt? Sag einmal, da darf ich keine Suppen schon. Erbsensuppen. Also, sie schießen schon. Schießt sie auf mich, oder was? Ja, warte mal. Mein Bruder schon. Noch einer. My brother, warte mal. Ich komm gleich. Jetzt hab ich, oh, meine Frisbee. Meine Frisbee. Zum Zerhäckseln, gell? Ja, was ist denn das da? Das schaut aus wie ein Funkmasten. Vielleicht war's einmal einer. Ja, schön. Ich pfeife die. Oh. Moment. Schädel ab. Moment. Das ist ja wenig. Oh. Das waren die Beine. Oh, schon hier, UFO. Moment. UFO zurück. Weg das. Das kostet allerdings ein bisschen Energie, gell? Wenn ich's zurückruf. Moment, ein Medikit. Ja, sag mal, dieses Geplärre. Ja, was ist denn das da schön? Der Energy Sifter. Ja gut, den kenn ich schon. Daylight, more hostiles possible. Clear. I'm seeing all clear. Bravo team reporting targets down. Two contained. Tell the doctor the EMPs are a success. Load cargo for immediate evacuation. Please confirm number of contained specimens. Two confirmed. Request shift to status green. Negative, soldier. Status is still red. We have no positive hit count. Stay sharp. Commence search. Roger. Okay, boys. Search by twos. Bravo team, abort that order. Fall back immediately. Surprise has been lost. Ja gut, die Marines müssen mich gar nicht suchen, gell? Ich komm selber um mich. Ich komm auf am Plausch vorbei. Wo sind die? Oh, schau die da. Ja, wer kommt denn da? Moment, ich komm auch. Ja, da ist der Schädel. Alter, mitten durch. Ich dät mal sagen, sei Ehefrau kennt nimmer. Un ich tu immer noch jagen, gell? Ich mein, andere Hobbys hat ein Predator nicht. Was is denn da los? Ah, da schau her. Ein Tor. Wahrscheinlich muss ich da rein, ha? Kann das sein? Oh Gott. Blöde Sau. Moment, Trick 17. Jawohl. Ja, mir sagen, den hat's von die Socken gehaut. Sag mal, Panik oder was? Oder müssen die aufs Klo? Kann auch sein. Ja, Freunde, wartet einmal, oder wie? Ich möcht ein bissel plaudern. Selbst ein Predator hat ein bissel Redebedarf. Moment. Wenn ich mich recht erinnere, muss ich die Schädel abhauen, ha? Ich mein, ich bin doch ein Trophäensammler. Oh. Moment. Wo is denn da? Wo kommt er? Wo kommt er? Weg mit dem Arm. Ich brauch den nimmer. Bravo team to base. Hostile fire confirmed. We've lost contact with Alpha team. Pull back, Bravo. Get the specimens out of there. Freunde, tut mir leid. Alpha-Team fällt aus. Ich hab ein kleines Problem. Und zwar mich. Der schreit. Oh, schön. Ein Alien. Ich muss einmal, pass auf, ich muss mit dem machen. Weiter mal, bringen mich um. Und dann noch schnell speichern. Wie schaut denn aus? Die Aliens sind tot, aber die Marines sind noch da. Aber nimmer lang. Die haben eine schlechte Zukunft vor sich. Moment, ich jage. Scheiße, im Wasser. Move it! Das ist schon geflogen. Hab ich ganz vergessen, dass mein Tarnfeld im Wasser nicht funktioniert, gell? Kennt man doch. Ja, das ist die Frage, wo muss ich hin? Wow, schau dir diese Textur an. Geil, oder? So richtig oldschool. Was sagt er? Alter. Es klingt ziemlich groß. Ich mach mal lieber, pass auf. Ja, wie denn doch? Es deutet sich nämlich ärger an. Und kurz mal speichern. Alter. Wer stört? Ja, schön. Ein Alien. Ja, du Biest. Was ist denn los?